schönen guten Abend zu einer neuen Emission von Jeunesse TV. Auch von Championat zu Lützeburg. Am Moment an der Pause ist so mehr als Agenda, aber noch gut gefüllt diese Mode. Aufhängen wollen wir mit einem Bilan von der letzten Saison. Die machen wir aber nicht selber. Wir haben dafür 2 Journalisten gefragt, die Jeunesse besonders gut zwiebeln tun. Alors voilà, on est ici pour dresser le bilan de la saison de la Jeunesse d'Esch qui finit le championnat de BGL League à la 4e place et qui surtout a atteint son objectif qui était de retrouver la scène européenne un an après l'avoir quittée. On a vu une jeunesse à plusieurs visages cette saison. On a vu une jeunesse efficace en première partie de saison. Elle a connu un creux un peu après l'hiver et puis elle est revenue assez fort dans la dernière ligne droite pour s'assurer de cette 4e place que lui contestait finalement Strassen alors qu'on attendait un duel plutôt avec le Progrès Niederkorn qui lui s'est effondré. Ce qu'on peut retenir de la saison, c'est qu'on se demandait comment la jeunesse allait remplacer Sanael Ibrahimovic, son buteur. Eh bien, elle a trouvé en Momar Ndiaye un garçon qui a fait aussi bien, même voire mieux, que Ibrahimovic. En effet, Ndiaye était l'homme providentiel de la jeunesse en marquant la moitié, c'est-à-dire 24 des 48 buts inscrits par les Bianconeri tout au long de la saison. Autre particularité de cette saison, la jeunesse que l'on attendait pas à pareille fête offensivement, finalement, a marqué la moitié, presque la moitié de ses buts lors de 4 à 5 rencontres. Ce qui est quand même une statistique assez étonnante pour une équipe dont on ne connaissait pas le potentiel offensif. On avait des doutes en début de saison. Eh bien, elle a répondu aux attentes. Alors, que manque-t-il à la jeunesse pour faire partie du top 3, pour monter sur le podium de cette BGL League? Probablement un cadre plus étoffé. Et les dirigeants s'en sont rendus compte assez rapidement dans la saison, en anticipant le marché, sur le marché des transferts. Et elle semble maintenant disposer du matériel humain. Carlo Weiss dispose de ce matériel humain pour peut-être franchir encore un palier, bien que ce sera difficile d'aller chercher le top 3 avec 2 équipes comme le Fola et Dudelange qui boxent dans une catégorie un petit peu supérieure, et Differdange bien installé quand même confortablement à la 3e place. Schlussendlich war Cäsar von der Jeunesse aber gebe ich meinen Happy End. Aus 2 Gründen. Den haben wir 90 wird Cup gewonnen. Ich meine, du willst ein Happy End aus. Mit Konsequenz war natürlich, dass Jeunesse europäisch ist. Und auf der anderen Seite haben die Escherlo wie 3 Matcher gewonnen. Und da das immer flott von denen so an Pause geht. Und für allem auch, weil du ein Momar Ndiaye Show gouf, die 3 Matcher 10 Goal geschossen. Ja, dann 2 Matcher 2 4 Goal geschossen, das quasi emolech. Eigentlich erinnert das ein bisschen an die Saison 4, wo den Ibrahimovic der beste Büter war. Zu Lützeburg hat viel Goal geschossen, quasi 3 Stunden Goal. Aber sage ich, der Punkt der Goal nicht unterstützt gehen von den Matchspielern. Nicht genug auf jeden Fall, sodass die Defense von den anderen Vereinen trotzdem relativ einfach hatten, auf die Jeunesse zu verteidigen, weil dann ein Spieler ganz gefährlich eben, also da war das ja, wie gesagt, den Ndiaye. Muss ich aber auch sagen, dass verschiedene andere Sachen in die Saison 4 erinnern. Leider gebe ich Mengen Cup. Da war es 4 der Winterpause am Jahr 14-15 war dort die Elimination gegen den RM Benfica. Das Saison war es gegen Navi 90. Natürlich kann ich gegen Navi 90 verlieren. Das ist normal, sie schlussendlich auch Cup gewonnen. Mit Manaja, die war einfach nicht gut. Und da so an die Winterpause zu gehen, das ist natürlich nicht genial. Die Knacks wo geschwert hun wo Jeunesse dann hat Punkt der Cup, Elimination von der Winterpause, das ist natürlich keine ideale Präparation für den zweiten Teil von der Saison. Und gesagt, den Unterschied ist aber den, dass sich letztes Jahr Jeunesse nicht konnte für die Cup der qualifizieren. Das Jahr konnten sie das, und das ist ein wesentlicher Unterschied für alle an der Käse. Das sind über 200.000 € mehr, und da kann ich aber schaffen. Wenn ich noch vom Spielerischen hier guckt, hatte ich mir allgemein mehr von der Jeunesse erwartet. Den Trainer de Carlo Weiss hat gesot, de gift dat defensiv verhalen méi solid machen, dat ass noch deelweis gelungen. Mg richtig Lin am Spiel war net unbedingt immer zu erkennen, und dat war doch e bëssen enttäuschend. War dawer global zu so ass menglich war an der Reihe, dat war den Ersatz bei de Spieler vun der Jeunesse. Ich gebe aber Menge, wenn Jeunesse so de Qualität will machen, mat den großen 3 Mathalen, da muss ich etwas geschehen. Ich kann auch nicht vorstellen, dass Jeunesse ewig oder lang will
die 4. Platz spielen, dat sie eng Ambitionen net unbedingt vun denen Schwarz-Weißen. Fußball gëtt ja im Moment a Frankreich gespielt, wo die 24 besten Ekippe bei der Europameisterschaft am Ersatz sind. Wir haben am Trainer Carlo Weiss einen Blick nur 4 geworfen und hier gefragt, was so von dieser Euro hält. Am Gespräch verraten uns dann noch, wem hier einen himmlischen Daumen drückt. Ja, die haben Frankreich, dass die mat 24 Ekippen gespielt gëtt, bis immer 16, dass quasi Tauschen von den Ekippen, die an der Qualifikation dabei wären, die sich doch für die Finalrunde qualifiziert hun. Das sind relativ viele, wie gesagt, Carlo Weiss, der hat das Ganze ein bisschen verwässert. Ja, doch klar, das ist so eine sportpolitische Entscheidung, die nach von Platini gedrogen ist, dass wir das hier soll seine Stimme behalten und das hier noch so an seinem Amt bleiben. Das mir aber leider nicht gelungen ist, mir geht sicherlich auf die Kosten von der Attraktivität. Und ob schon so viele Ekippen dabei sind, fehlt dann eine große Nation wie Holland. Ja, ich fand das auch gut, dass eine große Nation sich nicht qualifiziert, wie auch immer. Es hätte auch eine andere Nation sein. Das Flot fan net so steril as an so uniform an en immer wees die Äto die spielen feiert wie an zech engen do fir de Fußball jo attraktiv, dat Molenke hin op der Streik bleif, dat soll jo so sinn. Warum die 24 Ekippen zurückkommen an der 4 an der Gruppe verskindlech Matscher, die sie manner attraktiv. Hiskeiert DM net bis lo zwegedeelt ze gin engerseits wat der Gruppe vers, wo wie so ganz viel Matscher si mat Nationen wie Albanien, Island, Wales flecht. Die net zu flutzen, dann dat Leizelrecht richtig interessierende fir van Kauf her so gehts. Dat das richtig. Ich mengen die 2 Wochen wo gespielt gëtt, da gëtt am Fong wie se der Plötzebrich fir Kerz gespielt. Das praktisch kind, die kann do ausschäden an dat een kommerziellen Aspekt wat daneben so was. Andererseits gedenk Kaur méi, dat kaflecht den zweiten Deel vu der EM nach interessant machen. Ja, los man net hoffen, dat so kënnt, van dat dann de sportliche Wolle ass van dat an de sportliche Gedanken ass fir dat mir attraktiv ze machen, da muss ich einfach die 2 Wochen erkäfle. Mo bis geschwert die ausschäden no méchen Tourzen net ganz viel. Wie wann man no bis no 4 Kucke Favoriten ginnet, dat ja joch relativ féineg. Spurien ass am deieren Europameester, wann guckt wie se fir uns 2 Joer bei der Wärmer Brasilie gespielt hun, dat well net so deck ass Spurien trotzdem awer vun den Favoriten. Sicherlich zu menke Favoritkrees gewe Spurien noch zielelen. Ne? Da kommen immer die üblich verdächtig wie Deutschland, Italien, Frankreich sicher will se daheim spielen. Und da könnten er vielleicht ich so schon 20 Jahre mal England mir England immer enttäuscht, also so schon nicht von England. Von so den Heemavantagen wie groß as die 4 Deel sind jocht Luxus op Leben op Toplights verzichte wie Benzema, wie Ribéry. Was kann du de Publikum ausmachen? Ja, ich gehe so in de Publikum an leng de Fett, dass du daheim spielst, das schon für die Kiber sehr rassurant. Dat gët eng gewisse Sicherheit, eng gewisse Motivation. Sie sind daheim, sie wissen, wie es funktioniert an hier im Land. Sie haben den größten Teil vom Publikum han rund sich, für op den Ribéry zurückzukommen. Der Ribéry hat ja gesagt, er gibt zurücktreten an ja, Deschamps huet dat so akzeptéiert, an dann kann ich net mal so ich tre Naval net zurück, weil der Europameisterschaft am meeschte Land ass. Do ich fannnen schon och Benzema fan schon dat Franzosen lo de moment fir eng Lin ze beweisen hunn Joreläng keng Lin bewiesen, eben ënnerscheet an no ausgemacht huet zu Deutschland, demos wie de Korani die Affaire hat, du hunn einfach so liquidéiert, dann ich mein, dat war auch dann den Ënnerscheet zwischen Deutschland und Frankreich. Und ich fand gut, dat ze lo enke Zeche gesät hunn, Zeechen an die richtig Richtung och fir Regionen oder fir et ganz Land, dat ze Molenke dat ze mi glaubenswürdig gin. Und aufgrund von der Weltrangliste der FIFA bist du guckt, wenn es Favoritenkreis gehört, dann kann nicht lang Belg, die ja ganz so stehen. Bei der Weltmeisterschaft der Brasilien wird dann nicht so weit gegangen, wie viele vielleicht gehofft tun. Können sie das vielleicht den größten Durchbruch packen und du mal eigentlich bis ans Finale kommen, dann noch eben. Ja, aber ich gesehen nicht, dass Brasilien enttäuscht und das einfach nach einer langer Zeit, wo sie nicht mehr dabei waren, haben sie sich unseren Fuß gefasst. Sie haben ein bisschen wie soll ich so Sicherheit krut fir grös Tourneier zu spielen. Sie hunn sicherlich Potenzial an ihre Equipe, muss lo gucken wie an der Tourneier, wie sie der Tourneier do geréiert kreen, daslächt Geheimfavorit. Geht dann eventuell nie der Belg nach die eng oder einer Equipe, die kann positiv überraschen nach Frankreich. Wat positiv mo lass dats mal eng Equipe wie eng Nationun wie Island, dat déi sich qualifiziert hunn. So lo Datei wie dat se Diich kreier wer eng grössten Tourneier dabei sinn, dat de ganz klein Land ass vun der Populationun hier
Dreckne Schienen Deimercher. Geht Karlweis noch den andere Match gucken Ma jo de Karweis huet keng Tiken a fir Tikens kreien ass et schwéier a han vun do hier giet de Karweis dann net kucken. So, bist du net woge Versammlungssaal fanne kann, fir drësse Leiit an déi gut ze errechen ass. Ma fir wat gehst du da net an de Stand-in? Den Hotel Stand-in zu Faits mengst du. Majo, den huet 2 speziell Versammlungsreim fir 20 bis 80 Leiit, huet genug Parkplätze fir unter Dir an er sorry wat d'Autobun séier ze errechen. Des Weiteren huet de gratis WLAN am ganzen Hotel. Be welcome to Stand-in Hotel. Bonjour, soyez les bienvenus. Herzlich willkommen. A wann ech schon do sinn, kann ech davu profitéiere fir mir am Fanshop vun der Jeunesse, déi jo och do ass de neien Trikot ze kafen. Den Hotel Stand-in zu Faits op Ning Rue du Bril, en Treiepartner vun der Jeunesse. An der wëll mamol Romenkeier an d'Vergangenheet kucken, an dat mam Jeannot Schaul, déi vun 1969 bis 1979 op der Jeunesse gespielt huet, an noch nach Haut all Match op Grenz kucke kënnt. Lauscht dat wat hin neis vu Freier erzielt, awer och wat de vum aktuelle Fußball denkt. Herr Schaul von 1960 bis 1970 für Jeunesse gespielt, eng lang Zeit können wir bis mal am Anfang erklären oder erzählen, was für ein Spieler oder wert? Ich war verteich, wie ich an die Kiberer gekommen sind, ich war immer ein Back oder sommer Verteidigungsspieler, weil ich ganz schnell war, Konditionen hat, aber technisch nicht ganz dat an nicht vergessen Ersatz. Ich will so du bist noch drüber, wenn du so technisch nicht zu stark bist, aber du für eine Nationalequipe zu kommen. Selbstverständlich, aber ich konnte nicht mit 2 Face so mal einen Pass von 20 Meter machen oder schießen, nein, das nicht. Die werden der größte Jeunesse-Equipe von den Okasonen an den 70er Jahren, die heute in Lützeburg die Equipe war, zu schlagen wären. Ich meine, wie viel Dublin oder Längen an den Jahren gemäht? Ich bin 6 Mal Champion gehen und dabei 5 Mal Hannerene. Das dann mit 10 Jahren? Ne? An 10 Jahren. Aber den 5 Mal Champion standen wir 4 Mal Hannerene an der Cupfinale, wo wir da 3 gewonnen haben und 1 verloren haben. Normalerweise ist es durchgegangen bei der Jeunesse, die Matcher, die sie gespielt haben, sie quasi alle gewonnen haben. Du hast eine Erklärung, wie der Jeunesse die Zeit so stark war? Wir waren für die allererste eine Mannschaft, ein Team. Das ist nicht, wenn man mit allen Vereinen von Haut vergleicht, 4 Leute gehen fort, gehen da 5 Käf, du hast von Anfang an immer los als 1 oder 2 beikommen, aber besonders als ein Junioren. Weil wie ich in die Equipe gekommen bin, da war just an der Mann aus Gießen von meiner Junioren, die waren ein bisschen näher an die Equipe gekommen, und da sind ich gekommen. Ein bisschen haben drin, als der München kam, an den Pigal Serge, an den 2 Lisender. Wenn die Lehnheit von der Jeunesse in den 70er Jahren, muss ich natürlich durchschwätzen, die Coupe d'Europe-Matcher, die dann ein bisschen als Belohnung dabei herausgefallen sind. Ich meine, wenn es 2 Matcher, die rausgestochen sind an den Coupe d'Europe-Jahren. Wir können immer dazu, wir hatten die Chance, wie die Generation für die gegen den Real gefallen ist oder gegen den Stade de Reims, wie die nach meinem Copa Fontaine gespielt haben. Da hatten die kleinen Monate die Möglichkeit, gegen die Großen oder Supergroßen zu fallen. Und wir hatten eben die Chance, 73 gegen Liverpool, auf 75 gegen Bayern München. Mit Beckenbauer, Müller, am Meier am Goal. Was war das für ein junger Spieler, wie den uns aber nach Fährt einen Eindruck von den Gewürginas sei, du spielst gegen Liverpool, mit allen Vedetten, du spielst mit Bayern München, dem muss noch viel mehr Fußball, aber von dem Niveau im Fernsehen kommen. Selbstverständlich. Das heißt, die Hunde, du hast nicht alle Match überdrohen gehen, nicht wie Haut, sondern wir haben sie gesehen oder wir haben sie einfach gesehen, heinst du im Fernsehen oder wir haben sie besonders von Liverpool oder von Bayern München an der Nationalequipe. Wir haben uns evaluiert, was gibt es, gibt es eine Katastrophe, gibt es keine. Und wir haben gesehen, für Reis, wenn er gegen Liverpool spielt, nur 90 Minuten Stunde den.
wie sind dann so succès, weil das wäre ja Gleichspiel mit Liverpool zu erklären. Das ist auch das, eine Sache von der Kollegialität gewesen, vom Kollektiv. Vom Mal von der Sommer vom Teamgeist, das heißt, wir haben alle guten für den anderen gespielt. Und wir hatten für drin als Publikum, wenn ihr bedenkt, 6000 Leute hier Terra für Liverpool zu gucken. Wenn wir einen kleinen Zeitensprung machen, auch das Saison habe ich eigentlich immer auf der Jeunesse gesehen, 50 Jahre lang Jeunesse, wie möchte ich das für so lange in Verein drei zu bleiben, nochmal Fried zu finden? Weil nur in den 70er Jahren hast du nicht immer so flott weitergegangen. Ich habe 79 Job gehalten, ich habe nach einem Jahr als zweite Equipe gespielt und durch Jeunesse mich freigegeben, für kooperativ zu spielen bei der Schulmeister. Und dann habe ich bis ein paar Jahre nach gespielt, bis 86, und da ist leider auf der Chili-Szene die Decke geklagt, aber hat der Chili-Szene und da war der Fußball für mich rüber. Aber ich habe da eine kleine Pause geschaut, nicht mehr so viel mit der Jeunesse, aber dann sind wir zurück an der Komitee gekommen, 18 Jahre, und von da an bin ich eben Supporter. Wenn wir gerade die heutige Zeit zurückkommen, in den 70er Jahren hat Jeunesse den Fußball im Land dominiert, das ist heute nicht mehr der Fall. Wie sieht dann die aktuelle Situation rund um Jeunesse? Das ist schwer zu sagen. Wir waren damals in dem Verein, es sind nicht horrend Sommer bezahlt gehen. Leute sind noch nicht gekommen, für hinkommen oder bei einem anderen Freigegangen, für so viel zu kriegen. Und noch 2 oder 3 Jahre sind sie gegangen. Die bei uns kommen sind in der Zeit, haben sich mit dem Verein identifiziert, für den sie auch sonst abgelaufen sind. Dann kann ich sagen, ein Jeunesse kann eigentlich nach froh sein, dass sie ein paar Jugendspieler in Reihen haben, die auch das Niveau haben für eine Nationaldivision Matchspiel wie Ricky Delgado, Marvin Martin, sonst sind alle ganzen Kubaner dabei. Ja, aber das natürlich auch, von den Leuten so gesagt, gesehen am Ausland, gesehen in Haik, es alle Jahre kaufen verschiedene Vereine dabei, mehr auch, aber es hat sich eben an 4 Jahren etwas geändert. Da sind eben Vereine, die mehr so wie Jeunesse, da kann ich nicht mitteilen. Gesehen an der Bundesliga, die anderen Vereine können machen, was sie wollen. Bayern spielt immer oben. Oder in Spanien sind eben mehr oder weniger immer die 2 Selvichter, die oben spielen. An der Nummer haut doch etwas Neues für euch. Wir wählen nämlich den Goal von der Saison, natürlich nicht mehr von einem Jeunesse-Spielergeschoss. Zwar konnten wir mit unserer Kamera nicht bei einem Match dabei sein, und aber haben wir 5 Flottgoaler für euch zusammengesicht, die wir euch gleich weisen. Wie kann ihr wählen? Schickt uns ein SMS mit der Mention Goal plus der Nummer von dem Goal, den euch am besten gefällt, bis den 1. Juli auf der 621 494 464. Und all denen, die auf den Goal vom Jahr getippt haben, verlosen wir ein Goalkeeps-Trikot, die von Marc Oberweis unterschrieben ist. Und hier sind Goaler. Wenn euch der Goal von Gregory Molnar am Match gegen Wolz am besten gefällt, dann schickt Goal 1 auf die Nummer 621 494 464. Wenn euch aber diese Goal von David Suarez am Match gegen Strasse besser gefällt, dann schickt Goal 2 auf die 621 494 464. Flotte Goal huet doch der Ricky Delgado am selwechte Match gegen Strasse geschoss. He soll der Goal 3 ran SMS. Wie gefällt dir dann diese Goal vom Momar Ndiaye am Match gegen Tam? He gilt et Goal 4 ranzuschicken.
An als Offer hummer de Goal vum Brian Millis or am Match géint Tam, wann der dere Favorit ass, da schickt Goal 5 op Nummer 26 4 464. An der nächste Mission weise ma ech dann de Goal vum Joer, den Dir gewählt tut, a mir verroden ech och wen den Trikot gewonnen huet. Dat wäret der Schaballerem fir des Juni-Emissionioun gewircht, et gëlt sech awer nach op wichteg Terminer ze notieren. Jeunesse huet sech jo no engem Joer Pauserem fir d'Europa League qualifizéiert. Fir do de Gegner ass gëtt den 20. Juni am Sitz vun der UEFA zu Nyon ausgelost. Mir informéieren jech natierle so séier wie méiglech iwwer die sozialen Netzwerker an op der Homepage géint wen Jeunesse muss spielen. Matscher sinn an der Regel op den 30. Juni an den 7. Juli ugesat, kënnen awer auch nach 1 bis 2 Deeg no 4 gelucht ginn. Da will man noch nach enker drunner erinnern, dat die neue Equipe samstes den 2. Juli mit um 4 Auer an der Mall vun der Belle Étoile firstalt gëtt. Das Präsentatiun ass fir Jiderin op, a mir hoffen viel vun ihr Stütze gesinn. Nief den Spieler gëtt och die eng oder einer Novotéit präsentéiert, an no man as Jiderin op e Pat invitéiert. Da sie woch nach enker drunner erinnert, dat Championat zu Lützeburg den 1. Weekend am August nees ufängt. Mir bist du hin as nach eng Zeitchen. Fir haut wäre dat vun Eis aus gewircht. Mir gesinn eis van der Welt op dieser Platz den 12. Juli rum oder woch vielleicht bei der Ekippenvierstellung. Bist du hin ermerdet gut, a dir merci fir no gucken.